Das Deichhorn wird etwa 27 bis 31 cm lang, das ist etwa so groß wie eine Türkentaube. Das Gefieder ist schwarz und wird seitlich von einem weißen Flankenband durchzogen. Der Schwanz ist schwarz-weiß und wird beim Schwimmen und Laufen gestelzt. Auffällig sind auch noch die langen grünen Beine und Zehen. Im Gesicht trägt es ein leuchtendes rotes Stirnschild, die vorderste Schnabelspitze ist gelb eingedunkt. Es gibt kaum einen Sexualdimorphismus. Junge Deichhühner sind hingegen etwas mehr einfärbig graubraun gefärbt, das Stirnschild ist noch nicht so ausgebildet. Während es schwimmt, nickt das Deichhuhn mit dem Kopf. So gefärbt und so gezeichnet ist das Deichhuhn eigentlich nicht zu verwechseln, denn das einigermaßen ähnliche Blässhuhn hat ja ein weißes Stirnschild. Das Deichhuhn ist hauptsächlich tagaktiv, es balzt aber auch in der Nacht. Insgesamt ist es sehr ruffreudig, typisch sind kurze, blubbernde Kirklaute. Das Deichhuhn brütet in Uferbereichen von Verlandungszonen, von Seen und auch langsam fließenden Gewässern aller Art. Entscheidend ist eine deckungsreiche Vegetation wie Schilf- und Rohrkolbenbestände. Erfüllen Parkteiche diese Kriterien, dringt das Deichhuhn wirklich in dicht besiedelte Stadtteile vor. Das höchste regelmäßig besetzte Vorkommen liegt in rund 930 Meter Seehöhe am Neumarkter Sattel in der Steiermark. Wir gehen heute in Österreich von 1500 bis 2700 Brutpaaren aus.